BÄÄM! Herzlich willkommen zu einer weiteren Folge Happy Wheels! Ja, ich habe jetzt ziemlich lang nicht mehr gespielt. Jetzt habe ich mal wieder sortiert hier, Rating This Week, blablabla Standard hier. Sind ein paar neue Level dazu gekommen, also wirklich, ich habe This Week gemacht, ich habe diese Woche überhaupt nicht gespielt, weshalb ich jetzt auch ziemlich in Verzug mit den Folgen bin. Ich muss mal schauen, ich habe gerade ein paar andere Projekte laufen, die dann demnächst hochgeladen werden. Deshalb wird es vielleicht mit Happy Wheels ein bisschen in Verzug kommen. Aber das sehen wir dann ja noch, wie ich das zeitlich hinkriege. Ich würde sagen, wir fangen hier einfach mal an. Hier haben wir ein Pogo Challenge. Und wenn ich Pogo höre, bin ich schon wieder hier richtig begeistert. Oder auch nicht, weil ich total hier am Nugen bin. Oh ja, Triple Kill hier. Double Kill. Okay. Komm schon! Ja genau! Ja. Komm schon! und komm schon das ist zum Kotzen ja nein Double-Kinder lol so ja ja und jump lol da war aber irgendwas Aua So jetzt was soll ja jawoll PewDiePie Nein der will mich ver- oh nein ich hab meinen Helm verloren ich hab mir den Kopf gestoßen oh nochmal den Kopf gestoßen jetzt spring da rein verdammt nochmal so ein homo sapien echt ey lol ich glaub ich häng ja und jetzt da unten durch komm schon du Fischkopf komm mach den Schwarm Schwarm tanz den Schwarm ja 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 Part 2 okay ah doch ich muss doch eh runter okay Medium da los lol ich häng an dem einen behinderten Ball hier hä was sollen die Scheiß jetzt mach die Bälle weg quetsch dich da durch und jetzt hier seitlich alle zur Seite schieben bam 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 nicht schon wieder jawoll Part 3 oh ne so runde wieso springt der oh oh jetzt ja ja oh und ans Ziel gekommen ups aber jetzt gleich congratulations you are the Neon Pogo Champion and please raid fairly and save bla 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 geil jetzt haben wir dreieinhalb minuten für das gebraucht red rope swing nimm mal das hier und da runter jup neiiiin aber endlich mal rope swing rope swing was wirklich funktioniert na super der hat sich nicht festgehalten lol lol ja da kann ich jetzt nichts dafür bam boah ich dachte grad jetzt jawoll ja geil ohne Arme kann ich mich ja auch ganz gut festhalten oh wieso sch- ja egal das passt auch noch bam komm schon neiiiin warum springe ich immer jetzt ja fail der muss deinen Hecht da rein machen ja so geht auch ja nein man lol einmal mach ich das noch aber der verliert seine Hände ich kann da nichts machen guck was ist denn das ne kein bock mehr urban rop swing ich hab schnauz voll von rop swing hier 99% impossible dann schauen wir mal deine oma und dein vater und deine mutter alle zusammen wischmeiß ich denn das kind noch mal lololololol mach die Minen da weg mach die Minen da weg die Minen weg oh man hat ja RESTART komm schon um geht es nicht vielleicht schnell durch jetzt die gewinne ich eigentlich wenn Sonder ans Ziel kommt so muss das gehen Slender to Page sind scheiß drauf aber wenn es nur noch mal er mit Prozent das sind die 8 habe ich die geben oder was doch aus dem schoss vollen die kurschen zu kommen die jünger spielst du bist du auch unternehmen naja gut gestaltet aber langweilig PewDiePie ich weiß dass es PewDiePie es heißt PewDiePie genau aber ich sag immer PewDiePie da habe ich mich selbst grad irgendwie gefällt was will der von mir pisse dich nach draußen jetzt vorderhoch verdammt noch mal war ok war ich hab immer die Maus im Weg das vergesse ich immer wegzumachen wieso erinnert ihr mich nicht dran der Witch Neon an der Ninja Training Camp schon wieder Harpoon Tunnel make these bla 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 poor beauty ich kenn den eh nicht den Typen hey das hatten wir ja schon alles Tor Smash Robocop Epic Justin Bieber Flow ja achso ich muss den da oben reinkriegen ok ha den habe ich wieder geh da rein lol ich krieg hier mach das Bein da rein lol lol warum hab ich jetzt gewonnen achso der Arme ist da drin aha lol ja ok City Park and once to finish happy factory gravity pogo plinko bla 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 epic class for jetfall part a neons wort vom und das hier ich will mal wieder ins wort vom machen hier Justin Bieber ah lol wieso wieso fällt der oben da rund ok shit ja nein so knapp daneben boah da hab ich mich nochmal selbst gerettet hier ja scheiße nein ah verdammt nazi ok nein boah nein gut hätte ich die ganze Scherte nicht als hat er seine wieder seine Hand wieder am Sack hier hängen oder ja egal ich dachte schon so was gibt's hier noch life of a creeper jet war life of a creeper machen wir mal das passt genau zu meinem Minecraft let's play hello I'm Steve the creeper and this is my life ja du kommst gern von hinten to be press space to beginn ich drück nach vorne und der läuft oh man jetzt klingelt da jemand ich muss kurz unterbrechen bis so jetzt musste ich da an dieses beschissene telefon ran äh und inzwischen ist der creeper von allein weiter gelaufen deswegen starte ich jetzt nochmal neu ja los jetzt das ich muss mir echt angewöhnt das telefon während der aufnahme aufzuschalten ja bricht halt die ganzen beine was ist das das ist das das ist voller scheißdreck ne BÄN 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 okay mit der langweiligen äh mit dem langweiligen Level bände ich die heutige Aufnahme und dann würde ich sagen bis zum nächsten Mal wenn wir wieder Happy Wheels spielen und bis dahin sage ich auf Wiedersehen danke fürs zuschauen haut rein